Hallo und willkommen beim Märchenkabinett. Heute erzähle ich euch ein Märchen aus Polen. Die Schwanenprinzessin. Es lebten einmal ein König und eine Königin. Die hatten 7 Kinder. Von denen waren 6 ebenso hochmütig und stolz wie sie selbst. Nur das 7. Kind, eine Tochter, die war gutherzig und liebreich. Und diese Prinzessin, die liebte einen armen Jüngling, der sie wieder liebte. Und eines Tages, da trat ihr Liebster vor ihre Eltern und sprach also zu dem Königspaar, dass er ihre Tochter heiraten wolle. Und da erhob sich die Königin im Zorn und rief, ehe das geschieht, wollte ich, dass wir alle in wilde Schwäne verwandelt würden. Es war aber die Zeit, da Wünsche noch wahr wurden. Und kaum hatte die Königin dieses Wort gesprochen, da verwandelte sich das ganze Land in eine Einöde. Der Schloss und sein Garten wurden zu einem See. Und das Königspaar, mitsamt ihren 7 Kindern und dem armen Jüngling, die wurden in Schwäne verwandelt. Die Prinzessin und ihr Liebster, die lebten aber am Rande des Sees als Schwäne für sich allein und waren glücklich. Doch eines Tages, da kam ein junger Jäger an den See, und er verletzte mit einem seiner Pfeile die Prinzessin. Nun hatte er aber Mitleid mit dem verletzten Schwan und nahm ihn mit nach Hause in seine Hütte, um ihn zu pflegen. Da ging er aus, und wie er abends wiederkam, da war die ganze Hütte aufgeräumt. Im Herd brannte sogar ein Feuer. Und am 2. Tag geschah dasselbe. Am 3. aber beschloss der Jäger, einmal Acht zu geben und vor der Hütte zu lauern, um zu sehen, was denn da geschah, während er nicht zu Hause war. Und eben das tat er. Er legte sich vor der Hütte auf die Lauer, blickte zum Fenster herein und da sah er, wie der Schwan sein Federkleid abwarf und als junges, wunderschönes Mädchen zum Vorschein kam. Und der Jäger, der sprang sofort hinzu und nahm mir das Federkleid weg. Und in diesem Augenblick musste die Prinzessin bei ihm bleiben, denn sie verlor all ihre Erinnerung. Sie wusste nicht mehr, dass sie eine Königstochter gewesen war. Sie wusste nicht mehr, dass sie in einen Schwan verwandelt worden war. Ja, sie wusste nicht einmal mehr, dass sie einen Liebsten gehabt hatte. Nur manchmal, im Frühling und im Herbst, wenn die Schwäne über die Hütte flogen, da überkam sie eine unbestimmte Sehnsucht. Nun lebte sie 3 Jahre bei dem Jäger und es war wieder einmal Herbst geworden. Da saß sie mit ihm draußen vor der Hütte und der Jäger war eingeschlummert. Da flogen 3 Schwäne über die Hütte. Das waren ihre Brüder gewesen. Und die riefen zu ihr, als sie sie sahen, »Ach, unser Schwesterchen an der Seite eines sterblichen Mannes, komm mit uns, fliege wieder mit uns.« Doch sie sprach, »Ich kann nicht mit euch. Fliegt mit Gott weiter.« Da flogen wieder 3 Schwäne über die Hütte, und das waren ihre Schwestern gewesen. Und die riefen, als sie sie sahen, »Ach, unser Schwesterchen an der Seite eines sterblichen Mannes, komm mit uns, fliege wieder mit uns.« Doch sie sprach wieder, »Ich kann nicht mit euch. Fliegt mit Gott weiter.« Und nun flogen 2 Schwäne über die Hütte, und das waren ihre Eltern gewesen. Und die riefen, als sie sie sahen, »Ach, unsere Tochter an der Seite eines sterblichen Mannes, komm mit uns, fliege wieder mit uns.« Doch die Prinzessin sprach wieder, »Ich kann nicht mit euch, fliegt mit Gott weiter.« Und da kam ein einzelner Schwan geflogen, und das war ihr Geliebter gewesen. Und als er sie sah, da stieß er einen klagenden Schrei aus und rief, »Ach, meine Liebste, meine Schwanenprinzessin an der Seite eines Jägers, komm mit mir, fliege wieder mit mir.« Und die Worte ihrer Eltern und ihrer Geschwister, die waren ihr nur bis ins Ohr gedrungen. Doch die Worte ihres Geliebten, die drangen der Prinzessin mitten ins Herz. Und da erwachte all ihre Erinnerung wieder. Sie sprang auf, sie rannte in die Hütte und suchte so lange, bis sie ihr Federkleid wiedergefunden hatte. Und sofort warf sie es über
und flog als Schwan zum Fenster hinaus. Und wie der Jäger erwachte, da sah er am Horizont zwei Schwäne fliegen. Doch immer im Herbst, da flog die Prinzessin als Schwan wieder über die Hütte des Jägers. Und so vergaß er nie, dass der einst eine Schwanenfrau bei ihm gelebt hatte.